Der 6 bis 8 cm lange Moorfrosch bevorzugt als Lebensraum sumpfige Wiesen, Moorgebiete, Bruch- und Auwälder. Bei diesem Braunfrosch nehmen fast alle Männchen auf dem Höhepunkt der Paarungszeit eine blaue Färbung ein. Dieses Phänomen der geschlechtsspezifischen saisonalen Farbveränderung ist in dieser Ausprägung unter den Froschlurchen in Deutschland einzigartig. Die glatte oder mit kleinen Warzen besetzte blaue Oberseite sowie die Flanken sind dabei individuell ohne Fleckung oder braun bis fast schwarz gefleckt. Zur Laichzeit im März und April setzen die Weibchen ihre Laichballen bzw. Laichklumpen in meist krautreichen, nicht zu tiefen Gewässern ab. Dann lassen die Männchen, besonders bei warmer Witterung, auch fast fortwährend ihre kurzen, glucksenden, blubbernden Revier- und Paarungsrufe hören.